Mahlzeit, moin Freunde der verrückten Unterhaltung. Heute machen wir mal ein kleines Video über ein paar Waschmaschinen-Fails. So, testen werden wir einige Sachen, wie zum Beispiel das Vergessen der Transportsicherung zu entfernen. Soll relativ lustig sein. Haben wir natürlich gerade extra nochmal wieder montiert, die Transportsicherung. Wie man sieht, wir mussten die auch transportieren. doch wackelt nix. Also schon mal sehr gut. Nur ans Laufen Doch, kriegen. da ist irgendwie, ich habe gerade einen Fehler gesehen, der liegt gar nicht in der Führung. Ja, dann werden wir einfach mal so die Waschmaschine testen auf irgendwelche dubiosen schwere Substanzen, die sich dann einseitig an die Wand drücken durch die Rotationskraft. Und dann wollen wir mal gucken, was das Ding so kann. Ne? Auch wenn das blinkt ist. Jetzt pumpt es erst Wasser. Was es auch nicht kann. Mhm. Finger reinhalten. Warum stellen wir bald kein Wasser angeklebt? Sollten wir jetzt einen Sicherheitsabstand einhalten? Noch nicht. Noch nicht. Okay. Weiß nicht mal, was man einstellen muss, um mal jetzt ehrlich zu sein. Ist doch eigentlich egal, Mama. Da oder? steht zwar vieles drauf, aber Stefan, ruf mal frag mich doch nicht, ob das jetzt Wolle ist oder Bruder, wie krieg ich Feinwäsche zum Laufen? Stefan, seine Frottehöschen könnte Feinwäsche sein, oder? Das ist kommt die jetzt. offizielle Umfrage. Frottehöschen, ist das Feinwäsche oder ist das Koch und Bunt? Frottehöschen. Frottee, kennst du die Frottee? Nein. Und diese feinen weißen Oma-Büchse. Die steht auf Frottee. 1000 Umdrehungen. Das ist das höchste, was geht. Ja, oder einfach mal Transportstück rausmachen und dann mal gucken, ob das vielleicht... Spülen steht die jetzt. Oder weil die zu schräg steht. Warte, der will ja irgendwas machen, oder? Ja, der ist gerade am Spülen. Also der tut gerade Wasser rein. Wie wenn du siehst, ne? Ah ja doch, Grad sagst. so gleich voll schon. Weißt du denn, wann der voll ist? Ist da denn Schwimmer da drin? Vielleicht tut der Dauer auf Pumpen, bis der einen Schwimmer erreicht oder so eine Scheiße. Das wäre natürlich... Oder einfach nur mit Zeit. Das ist aber sehr gesund, was du da tust für die Umwelt und vor allem für die eigene Nase, stimmt's? Ja, reicht jetzt. Hallo! Ist gleich komplett am Brennen. Nur mit dem Finger direkt. Jetzt steht er schon auf Ende, der Arschloch. Steht auf Spülen Ende, der hat voll den Defekt. Die Pfoten weg. Der ist kaputt. Halt immer so. Was? Aber Strom. Ah doch, die drehen. Sicher. Warte mal. Hat Strom gegeben. Ja, Komm mal sehen, du. Stefan, boah, Junge, da kommt der übelste Lichtbogen raus, ey. Warum macht der den Lichtbogen? Willst du einmal erklären, was Stefan getan hat? ich lese mich nochmal drin ein. Ist was? Ja, alles gut. Ja, wir hatten jetzt irgendwie möchte diese scheiß Waschmaschine mit dem Motor nicht eins werden. Jetzt hat Stefan den ganzen Krempel einfach mal direkt überbrückt. Jetzt haben wir so ein bisschen aus dem Motor irgendwie so ein bisschen Strom, Lichtbogen, Blitze und so gesehen. Jetzt, aber der Motor nicht- dreht! Aber der dreht! Dann mal Nicht, andersrum. nicht nachmachen. Ich geh weit weg. Sieht man das von hier? Immer noch. Was ist es denn? Mach nochmal einmal die Kamera. Ich kann mir vorstellen, dass das nicht gut ist. Das ist Kohlenfeuer. Ja. Die müsste ja wohl anders gut angesteuert werden, aber ich weiß nicht wie. Das ist ein Bürstenmotor. Gott, weiß ich Wie nicht. lange macht der das? Wahrscheinlich nicht lange, ne? Dass es kaputt ist. Aber dann lass doch sofort einfach den Backstein da reinwerfen. Aber der muss einfach ein Laufkabel haben. So, der Fachmann sagt, das war jetzt hier das übelste Kohlenfeuer. Gott weiß nicht, was man sagen sein soll, aber ist ja egal, Hauptsache dreht. Klingt zwar komisch, ist aber so. Komischerweise immer wenn wir ein neues Auto kriegen, fahren wir erstmal damit dauerhaft rum, stimmt's? Das ist das Einzige, was nicht vernünftig läuft. Sollen wir den jetzt vorstellen? Nee. Aber den sieht man die ganze Zeit. Aber gleich, ich muss sie erst weg. Hier ist jetzt ein Absperrband hier. Wir bräuchten mal was, wo Noch ein nicht, Typ noch drauf nicht, steht. noch nicht. Bräuchten mal was, wo Braucht ein kein Typ drauf Gebrabbel steht. da. Warte, ich kann den normal. Ja, Sicherung ist raus. Weil die aneinander gekommen sind vielleicht. Aber wenn natürlich die beiden Kabel für die Zuleitung, den Strom und den Plus und Minus aneinander kommen, dann ist ja klar, die alles nicht mehr geht, ne? Da hilft Aber der beste Stein. Aber der wollte wohl springen. Der wollte, aber wir wollen mit der Transportsicherung nochmal überarbeiten hier. Das ist alle noch nix. Achso, ist rausge... Ja, die rausgerabbelt. Anbraten. So, jetzt wurde mit diesem super Gaffer die Kabel abisoliert, ne? Und Sicherung wieder drin. Sicherung ist hier auch wieder drin, der Stein ist auch wieder geladen. Vorsicht! Oh!
Hat schon wieder einen kurzen gekriegt. Schon wieder einen kurzen gekriegt. Hast du gesehen oben? Den Blitz? Ja, die Oberschenkel alles aneinander gekommen ist. Hier schon los, wieder. Chris. Hier. Da hat's gefunkt. Noch mehr Gaffer. Hey, wo ist der? Wo? Da, das Kabel. Oh, ging aber schon gut, oder? Das war schon etwas besser, ey. Gaffer ist immer Was ist gut. jetzt schon wieder passiert? Ja, irgendwie aus einem unerklärlichen Grund ist das durch die Isolierung wieder an den Rahmen und hat mir einen Kutschuss gegeben. Hat eine Scheiße. Ich glaube, der Stein der Weisen ist einfach zu schwer. Viel hilft viel. Das sieht das auch nicht so dran. Mit Gaffer hält alles. Mit Gaffer hält alles. Man geht doch Da zusammen. kannst du sogar alles mit irgendwie in die Wand schrauben. Okay. Ja! Komm mal auf Tour! Mann! Stinkt die Scheiße! Hey, das war aber nicht so schnell Der wie vorher, Motor ist oder? jetzt ziemlich kaputt, stimmt's? Warum? Boah! Die Keilring durchgedreht, zu viel Leistung. Turbolader, scheiß Turbolader. Mann. Motor, die Frontwiesel. Ja, wenn wir auf Seite drehen und gucken uns die mal im an hier, oder was? Ah, Ja, wo ist er denn? Da, das Ding war da qualmt. Oh, schönes Ding. Oh shit. Schönes Ding. Ja, das war quasi das Ende vom Lied. Allerdings war uns das Ganze hier absolut zu wenig. Also da geht deutlich mehr, denke ich. Wir werden uns natürlich jetzt in naher Zukunft nach unserem frisch erholt, werden wir uns jetzt um eine neue Waschmaschine kümmern. Und dann hoffen wir mal, dass das ganze Ding mal irgendwie so 10 Minuten rappelt, dass man alle tonnenweise Steine da reinschmeißt. okay. Und dann können wir natürlich nochmal ordentlich prüfen, wie das dann ist, wenn die schöne Transportsicherung richtig funktioniert und der Motor auch. Für unseren nächsten Versuch mit einer neuen Waschmaschine brauchen wir natürlich noch geile Ideen von euch und die dubiosesten Exkremente, Exkremente und irgendwelche lustigen Sachen reinzustecken, während die läuft und um zu schauen mit euch zusammen, wie sich alles verhält, würde ich mal so behaupten. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen oben da, abonniert uns weiterhin fleißig, schreibt unter die Kommentare, was wir reinschmeißen sollen. Facebook, Instagram, schaut vorbei, Bilder gibt es jedes Mal regelmäßig neue. Bis zum nächsten Mal.